Das Leben Friedrich Hölderlins ist wie ein großartig erschaffenes Gemälde mit Figuren und Ereignissen, die das Wirken der Schicksalskräfte einzigartig und anschaulich beschreiben. Seine Gedichte lassen wie kaum eine andere Dichtung unmittelbar das Innere erleben in Farben, in Klängen. Und so ist seine Dichtung sozusagen wie eine synergetische Komposition. Bekannt ist dieses Gedicht Hyperion Schicksalslied, zu dem ein Zitat passt von Friedrich Hölderlin selber, wo er sagt, der Zwang des Gesetzes und des Schicksals betastet es nicht. Das Kind oder im Kind ist Freiheit allein. Im Kind ist Freiheit allein. Hyperion Schicksalslied. Ihr wandelt droben im Licht, auf weichem Boden selige Genien. Glänzende Götterlüfte rühren euch leicht, wie die Finger der Künstlerin heilige Saiten. Schicksallos wie der schlafende Jüngling atmen die himmlischen keusch bewahrt, in bescheidener Knospe blüht ewig ihnen der Geist. Und die seligen Augen blicken in stiller, ewiger Klarheit. Doch uns ist gegeben, auf keiner Stätte zu ruhen. Es schwinden, es fallen die leidenden Menschen, blindlings von einer Stunde zur anderen, wie Wasser voll von Klippe zu Klippe geworfen, jahrlang ins Ungewisse hinab. Das Leben Friedrich Hölderlins ist ein großartig erschaffenes Gemälde mit Figuren und Ereignissen, die das Wirken der Schicksalskräfte anschaulich beschreiben. Seine Gedichte lassen wie keine andere Dichtung unmittelbar die inneren Farben erscheinen und die inneren Klänge einer Seele. Seine Dichtungen sind sozusagen synergetische Kompositionen. Das bekannte Gedicht zum Thema Schicksal von Friedrich Hölderlin heißt Hyperions Schicksalslied. Dazu passt ein Zitat von ihm selber, wo er sagt, der Zwang des Gesetzes und des Schicksals betastet es nicht. Im Kind ist Freiheit allein. Hyperion Schicksalslied. Ihr wandelt droben im Licht auf weichem Boden, selige Genien. Glänzende Götterlüfte rühren euch leicht, wie die Finger der Künstlerin heilige Saiten. Schicksallos, wie der schlafende Säugling, atmen die himmlischen, keusch bewahrt, in bescheidener Knospe blüht ewig ihnen der Geist und die seligen Augen blicken in stiller, ewiger Klarheit. Doch uns ist gegeben, auf keiner Stätte zu ruhen. Es schwinden, es fallen die leidenden Menschen blindlings
von einer Stunde zur anderen, wie Wasser von Klippe zu Klippe geworfen, jahrelang ins Ungewisse hinab.